Hallo liebe Fußballfreunde, Thema RFC Köln. Bundesliga 2023-2024, erster Spieltag. Großjahr Dortmund gegen RFC Köln. Ergebnis 1 zu 0. Startelf, Großjahr Dortmund. Kübel, Resson, Süle, Hummels, Brokens, Bani, Zabitzer, Schan, Malin, Reus, Brand, Haller. Startelf und RFC Köln. Schwebe, Schmitz, Hübers, Schabot, Parada, Juppig, Martell, Kachis, Deinsen, Kainz, Waldschmied, Selke. Das war's von Großjahr Dortmund gegen RFC Köln. 16.44 Uhr 16.75 Uhr 17.45 Uhr 3.48 Uhr 21.79 Uhr